Für das stolze Volk von Florenz. Pass auf, er rutscht davon. Do is er bestimmt. So, dann dät ich mol sagen, es blieben noch drei. Ja, der nächste, praktisch. Omnipotens Deus, Rex Regum et omnium Gubernator. Noch so ein Heiliger. Mit dem Sterbesakrament. Der verblendete Priester. Wo ist der? Da drum. Vitello, manzo, agnello, sempre freschi! Oh, Scheiße. Der wieder wegrennen. Also so mit der Aufstieg kann dauern. Provate le mie salsicce! Hey Mario! Abflug! Jetzt wird mir ein bisschen keiner schießen. Oh Scheiße, wer sieht mich doch? Gas geben. Ezio, auf wieder. Bevor er mich runterwirft. Geht das von den auch schon, oder wie? Scheiße. Ja, da drum schon. Ich Depp. Moment. Aber wenn ich hoch bin, dann schalt ich ihn frei. Ja, das ist das höchste Gebäude von Florenz. Passt, oder? Das da drum ist noch ein bissel höher. Ja, du Heiliger. Ja, da spring ich jetzt. Warte mal. Jetzt, wie schaut aus, gibt er da oben? Einwagen haben wir. Heftig. Hinab. Geht das? Das hält die aus. Bestimmt der Handlanger eines Adligen. Den kenne ich doch. Hey, straniero! Eccolo! Weg abschneiden! Arrivederci hat das. Hat er mich entdeckt, oder was? Und das Zeit? Ich befürchte, das kann was länger werden. Denn diesmal darf dich keine Sau entdecken. Ezio, Kette geben. Damit du aufkommst. Und Meister Mario. Der macht einen gepflegten Abflug. So, jetzt der nächste. Und dann ist er fällig. Also, zwei hab ich. Zeig mir, ja. Ihr habt hier oben nichts zu suchen. Du, geh, du blöder Hanni. Schau dich hier rüber. Runter! Runter, du bist ja gleich unten. Aber heit sin se aber pingelig, oder? Oh, Ezio! Beeilung! Ich muss da ummi. Also im Normalfall sieht man ihn doch nicht, oder? Und Meister Luigi fliegt da aufs Kreuz. Alter, Vero, brauch ich den? Wenn ich ummarschier? Mein ich bissel, oder? Oder sieht mi der? Vorbei, vorbei wie fort. Deus, rex regum et omnium gubernator, cuius potentiae nulla creatura. Du, wir kraxeln jetzt da rechts rundum. Qui proprium est peccatores punire et eorum miserere. Ja, ich merk schon. Ein Ritt auf der Rasierklinge. Serva et libera nos. Subliciter te petimus. Und da drumben befinden sich Wachen, gell, muss ich aufpassen. Inimicorum. Reprime eorum superbiam. Minui malitiam. Platonis et astutias. Brüderlein, da wartet. Nos tuis armis muniti semper servemur. Da ist der Priester. Ab omnibus periculis ad glorificandum te, qui es unicus. Im Grunde brauch ich den doch. Victoriae largitor. Propter merita Unigeniti Filii tui Domini nostri Jesu Christi. Amen. Und weg ist er. Und die andere Pfeife. Sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Du, geh du. Schweinepriester. Aus, Bett. Ich dachte, er verkündete das Wort Gottes. Ich fürchte, seine Predigt ist nur Lüge. Ich führte meine Herde in die Irre. Ich wollte doch nur glauben. Das wollen wir alle. Ich beende nur die Arbeit meines Vaters. Requiescat in pace. Also die Nummer war ein bissel haariger. Ich geh noch da und bring ihn um. So, sag mal, war ich da schon mal rum, oder wie? Kann das sein? Wenn die Kisten leer sind. Ja, die Frage, wie komm ich da obi? Da war die Erhebung. Komm ich da rein? Oh, Scheiße. Bumm. Taktbrocher. Aber ich bin unten. Um einen Zentimeter vorbeigesprungen. Kann passieren, gell? Ja, auf jeden Fall haben wir noch zwei Lieutenants. Welchen möchtest haben? Den linken? Geh, du fette Nudel, weg da. Bin stolz auf euch. Gott segne durch. Und? Wo is denn do los? Geht normal, dass die raffern? Mir wurscht, du mischst mich nicht, ey. Aha, do drin. Hier stimmt was nicht. Ah, noch ein Herausforderer. Wo sind die Menschen? Exzellent. Savonarola warnte mich, dass sich jemand gegen uns stellen würde. Also habe ich diese Falle gestellt, um die zu erwischen, die den Helden spielen wollen. Es erwies sich als unterhaltsam. Den Helden spielen? Ich bin der Held. Lasst uns beginnen. Ein Held wider Willen. Die Karriereleiter. Das ist der Hauptmann. Ja, aber doch. Was für ein Spektakel. Wie lange du wohl überleben wirst? Ein Spektakel, haben wir gleich. Vor einiger Zeit schaffte einer drei Dutzend meiner Leute. Drei Dutzend? Jawohl. Die wir endlich erledigen konnten. Interessant. Hey, schön. Mit dem Küchenmesser. Von euch. Von Konformisten, Unzufriedene, Revolutionäre, Rebellen. Ich habe alles gesehen und alles gehört. Also Hauptmann, drei sind schon hier. Nur Entschuldigungen. Soll ich glauben, dass du der Rächer der Unterdrückten bist? Ein Held, der die Stadt befreien wird? Ein Rebellenführer, der ein neues Zeitalter bringt? Einer, der für Gerechtigkeit oder Freiheit? Hm? Erinnert euch an die Und Der Hauptmann? Egal, was ihr Die Buben sind hier. Ihr seid alle aus demselben Grund hier. Derselbe egoistische Grund. Ihr sucht etwas. Glorie, Auszeichnung, Ruhm. Entweder Nachschlag, lob ich mir. oder geistige Belohnung. Oder beides. Was willst du? Das zweite Dutzend folgte. Oder vielleicht Buße für eine alte Sünde? Hat dich dein Vater misshandelt? Haben dich die Kinder gehänselt? Hat deine Geliebte dich verlassen? Wenn ich raten müsste, würde ich auf Unsicherheit tippen. Warum sonst würdest du die Kapuze tragen? Warum versteckst du dein Gesicht vor der Welt? Vor dir Das ist immer ein blöder Ami. Geh mal rüber. Doch meine Worte sind vergeudet und erhitzen dich nur weiter. Vergeudet? Haben wir gleich. Wie du willst. Kämpfe weiter. Guck mal, wie schnell bin, dann fällt er. Der fällt er nicht. Ich würde gerne sehen, wie du es versuchst. Die Sau flüchtet. Nein, tut es nicht. Also mit der Waffe. So nach oben. Bald machst du dich endlich mal nützlich. Als hängende Zielscheibe für die Steine der Jungs. Weder Schwert noch Stein. Komm her, Fulton. Grad ein bissel lästig, wenn du beschossen wirst. Der fix. Bald wird nichts mehr von dir zum Begraben übrig sein. Alter, wo ist der 50er? Ausgeschossen. Also, Buben, das ist ein bissel going. Jawohl. Runter. Also, Meister, ich bin fällig. Aber so richtig. War ich denn wirklich so? So stolz und brutal? Ich glaube, so einen Tod hat er sich bestimmt nicht gewünscht. Savonarola hat euch verhext. Tat er das? Oder war ich es, der Macht kostete und berauscht wurde? Ich wünschte, ich wäre stärker gewesen. Ich auch. Es tut mir leid, doch es gibt keinen anderen Weg. Requiescat in pace. Ja, da ruht er in Frieden. Un du dummer Sack. Di will ich erwisch. Packt ihn! Ich pack di. Ezio. Fort davon. Oh, des war jetzt was. Aber bitte, jemand, bin ich fort. Tempo! Schneller! Dort ist er! Packt ihn! Also, Bub, ich bin da unten. Irgendwas stimmt nicht. Ah ja, du Arsch. Ja, bin ich da unten, so mol. Hätt ich nimmer. Tempo, ich verliere ihn! Petra, bitte, geh mal, bin ich fort. Möge Gott dich im Segen. Ja, dann hab ich noch einen von denen. Also langsam wird's lästig. Blut. Gütiger Gott, was für Bestien hast du erschaffen? Ezio, nimm die Loater, wenn schun do steht. Laggiù! Schneller! Verdammt! Laggiù! Schneller und blutiger, hat er gemeint. Was is mit der Spanier? Kimmt der aa noch dra? Weil tot is er noch net. Meines Wissens noch. So, rauf ans Auto, so, los. Runter! Sofort! Maul, bin gar net do. Bin ja grad auf der Durchreise. Ihr habt hier oben nichts zu suchen. Such, such eh nix. Ihr geht nirgendwo hin. Ich sehe ihn nicht mehr. Ha, da! Hinterher! Hey, amigo. Schnell! Ein Profi oder was? So, hat er genug? Muss genug haben. Du darfst nicht hier oben sein. Was willst du hier? Geh runter! So, der Letzte im Bunde. Es ist recht einfach, meine Freunde. Wenn ihr Pflege wollt, müsst ihr euch dem neuen Herrscher unterwerfen. Ein chirurgischer Eingriff. Den kann er haben. Den Doktor ungesehen töten. Oh Gott. Den kenn ich doch. Der trifft dich ganz gut. Ihr habt die Wahl. Unterstützt die Medici, die, wie ihr wisst, Florenz schon lange verlassen haben. Meine Nutten, sind die do? Akzeptiert Savonarola. Also, der steht da drum. Warum es bekämpfen, sich verweigern? Er ist ein Wurm, Untertaucher. Mit starkem Charakter und guter Moral. Er will uns vor uns selbst retten. Und Rettung brauchten wir. Ungesehen. Bevor Savonarola zu uns kam, trieften wir vor Sünde, Völlerei, Lust. Von vorn wahrscheinlich nicht, oder? Da stehen sie. Muss ich noch mehr sagen? Wir kümmerten uns nur um weltliche Dinge und Freuden des Fleisches. Wir scheuten vor dem Angesicht Gottes. Und warum auch nicht, so beschämt, wie wir von unseren Taten waren. Darum. Alter, die Brille da, hä? Das ist die göttliche Strafe. Imagine, du Affe. Doch fürchtet nicht, wenn ihr Heilung wollt, wenn ihr Rettung wollt, verpflichtet euch Savonarola. Tut es und ich werde. Also ich sag mal, ich marschier da mit, oder? Und dann sitz ich mich da uff und dann schlag ich zu. In diesem Gebäude Der war der Plan. die beste Pflege in ganz Florenz. Vollkommen gratis. Ihr frommen Brüder, so kommet. Voller Barmherzigkeit und Gnade bin. Ganz wie der Freund, wir sitzen im selben Boot. Ladies, war für nix, gell? Leicht euch. Und, möcht er? Hier wäre ein gutes Versteck. Gut. Dieser Mann. Da! Scheiße. Hoffentlich sucht er keinen Ärger. Also, ich sag mal, so schlecht war das gar nicht. Für den Anfang. Lange verlassen haben oder akzeptiert Savonarola als Herrn. Ja, was sagt denn von der Seite? Warum es bekämpfen, sich verweigern? Mit starkem Charakter und guter Moral. Er wird uns vor uns selbst retten. Und Rettung brauchten wir. Bevor Savonarola zu uns kam, trieften wir vor Sünde, Völlerei, Lust, Stolz, Gier. Du geh, du Viehdoktor, dreh dich um. Wir kümmerten uns nur um weltliche Dinge und Freuden des Fleisches. Wir scheuten vor dem Angesicht Gottes. Und warum auch nicht, so beschämt, wie wir von unseren Taten waren. Darum habt ihr Ungesehener Morden. Moin, das. Krank. Das ist die göttliche Strafe. Doch fürchtet nicht, wenn ihr Heilung wollt, wenn ihr Rettung wollt. Komm, ich hab ihn. War leichter gedacht. Aber der große Ärger kommt noch. Blut eines Heilers vergossen. Nein, ich habe das Blut eines Tyrannen vergossen. Diese Macht über Leben und Tod, zwischen dieser Welt und der nächsten. Anscheinend berauschte ich mich. Und jetzt werdet ihr schlafen. Euer Tod dient einem Zweck. Requiescat in pace. Und er schläft für alle Zeiten. Aber sie möchten was, oder? Wartet auf den Fehler! Freunde, jetzt können wir fetzen. Wie damisch. Erwachen, nur her damit. Alter, schlag ich alle. Du stehst hinten noch. Erinnert euch an die Ausbildung, Männer! Bereit? Er muss aus der Deckung kommen. Dann schlagen wir zu. Bravo! Haltet eure Stellungen, wie es euch beigebracht wurde! Tötet direkt vor meinen Augen! Mann! Mit dem alten Trick vom Capo. Und die zwei gehen auf, oder was?